Da bin ich wieder, am Duschen. Harald, bist du immer noch da? Bist du noch dran? Bist du noch? Ich bin oh Vietnam. Ja. Aber, Ah, da auch. ich hoffe, deine Dusche ist gut. Oh, komm. Gut, ja. Ja, es sieht jetzt gar nicht so schlecht aus im Moment. Ah, es ist, glaub Als ich zu mir kam, war meine Hände voller Blut und an meiner Klinge klebten Fetzen von gelbem Fleisch. Ich, Bajonett. Ja, ich bin massiv under pressure. Ich komme mir vor wie der Freddy. Under pressure. Ja, nein, es ist noch nicht besser, aber ich bin wenigstens wieder im Spiel. Und die Mission ist nicht verloren, also so aufnahmemäßig, technisch und so. Aber ich bin jetzt gerade verloren. Wo hast du den Koffer geworfen? Nein, Aber ich könnte. Ich wirf einen. Wenn es dann geht. Ich habe schon einen. Ich auch. Das ist ja wie am Flughafen da. Ja, aber hey, ich bin massiv, wirklich, ich bin massiv am Brutzeln. Hühnchen! Wow, lass mich da schneller auf, wenn ich da in der Mitte bin. Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Ich glaube auch nicht. So Radius und so, kommt glaube nicht drauf an. Hey, nein, das ist wirklich. Ja, wir probieren es jetzt trotzdem halt, die Mission noch abzuschließen, und dann müssen wir dann nachher halt mal noch einen Neustart machen. Hä? Oh, keine Munition mehr. Sympathisch. Oh, Ha, hat er die gleiche Idee gehabt wie ich. Oh, ich bin down, Digga. Ja, aber das ist wirklich, das ist massivst minder. Ja, jetzt da irgendwo eine Munitionskiste. Ja, dort, wo ich gespawnt bin. Würde ich enorm begrüßen. Hinter uns, im Ecke. Wenn wir schnell gehen, komm. Mach ich auch grad mit. Ah, ist sie doch. Das ist wirklich massiv. Vonnöten. Oh. Harald, wir sind am Arsch. Ruhig, junger Krieger. Granate. Schau mal, der ist schon fast down. Ja, wo? Der Schiess! Spack. Mann, es schießt wieder nicht. R2 immer noch. Das ist so viel geiler, wenn es jemand anderem passiert. Ja, ich weiß. Ey. Ja, jetzt geh ich dann grad wieder raus. Aber zuerst machen wir den noch weg dort. So, Schwein. Ich will nicht darauf herumreiten, Agent, aber ich brauche dieses Geld. Intakt. Ich Bei brauche dieses Zimmertemperatur. Geld. Keine verbrannten Ränder. Habe ich Verbrannt noch heißt neue Hitze und Hosen Hitze heißt bekommen oder runter mit so? dem Ballkleid. Oh, schau da. Und vermeiden Sie dabei, Rudolf. getötet zu werden. Wo Verbrannte Outfittery. Agenten helfen uns auch nicht weiter. Was? Hast du was von Outfittery bekommen, oder was? Speziell für dich zusammengestellt. Hast du mit der Lea telefoniert? Ich bin die Lea von Outfittery und verdiene 2500 Franken im Monat. Ja, das letzte gekommen, die verdienen hure beschissen. Die suchen irgendwie neue Mitarbeiter für ihre neue Filiale in Leckmethode und zahlen irgendwie 2500 Franken und irgendwie so 20 Stutz Provision oder so. Das ist gekommen im Fernsehen, oder was? Weiss ich nicht, irgendwo 20 Minuten oder Radio oder Schiess mich tot. Schieß mich Toru, Goro Goro Goro. Aber es gilt wahrscheinlich nicht für die Lea. Die verdient Nein, wahrscheinlich mehr. die Sie ist wahrscheinlich die schafft Facility wahrscheinlich gar Manager nicht dort oder so. Das ist böse Nachrede, das ist eine üble Nachrede. Wow, jetzt haben wir endlich mal so ein Ding gefunden, oder was? Hast Hast du verschossen? Ja. Beobachtet, während Sie oben beschäftigt waren. Gehen Sie ihnen aus dem Weg. Ich weiß, ich wiederhole mich, aber wir brauchen diese Scheine. Fabrik neu, sozusagen. Fabrik neu, ja. Ich brauche auch Scheine. Sozusagen. Scheine Ja, regnen. ein neuer Fernseher wäre auch geil. Durch den Aufzugsschacht abseilen. Wo ist denn der? Kann man da hinten noch was looten? Zeigt's doch noch was an. Wo ist der Ja, Fick? da ist schon. Das Orange zeigt es an, wo wir müssen hin. Kommst du? Oder musst du noch looten? Das habe ich nicht gemeint. Warte, ich mach das andere Seil auch noch los. Wenn ich schon da bin. Schau, jetzt habe ich Druck gehabt. Ja. 2 Sekunden später geht es dann ab. Jetzt hat er extra eins abgeschnitten. Hm? Du, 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 da sind wir. Den Bereich sichern. Juhu. So. Vorsicht, Vorsicht. Achtung, dort hat's Böse. Du, ist der Christbaum, hat der nicht mal gebrannt vorher? Ist das ein anderer? Ja, jetzt ist dann fertig gebrannt. Nein, der ist ja nur noch so. Der ist doch so ein bisschen verkohlt, oder nicht? Nein, bei Meine mir, ich das bei nur? mir sieht er aus wie frisch aus dem Wald geholt. Ah, das ist vielleicht, weil du gekommen bist neu. Schau, da hat's eine Flasche. Oh, Ich glaube, da haben sie einfach wieder einen neuen angestellt. Du hast einen neuen angestellt. Die haben sich wahrscheinlich schlecht gefühlt, nachdem sie ihn abgefackelt haben. Ja, ich brauche drei Kopfschüsse oder so, ey. Wähle den tragbaren chemischen Tank als Ziel. Oh. Kosinski. Hast du gehört? Der hat den Tank als Ziel empfohlen. Sein chemischer Tank. Ja. Nur der Rot, oder? Feinde nähern sich über die Rolltreppe. Oh. Weg. Ich muss weg. Ja, sonst machst du nicht wirklich Schaden, hä? Wobei eben, wie das gerade ist bei meiner super Verbindung, könnte das auch sein, dass das irgendwie einfach so ein bisschen komisch anzeigt. Oh. Hat's nicht gejagt? Mhm. Also, Aber nur, also mehrmals. Schon klar. Oh, nein! Da kommt noch ein Schildi. Oh, es ist so mühsam. Ja, plötzlich, wirklich. Plötzlich bin ich rot. Weather outside is dreadful. Oh. Ja, aber der haltet die wirklich massiv was aus, hä? Ich muss weg. Ich esse jetzt mal ein Brot oder so. Ich trinke das Wasser. Mehr Gegner, mehr Schaden an Elite-Gegner. Könnte ich jetzt auch mal machen, ja. Wo ist das? Wasser da. Probiere jetzt auch mal aus. Jetzt hätte ich vielleicht müssen schauen, was ich vorher für Schaden gemacht habe, sonst haben wir ja. Blutende Wunde. Oh. Ich mal etwa 1200 mehr. Wirklich? Das ist schon noch ordentlich. Also, das war ein bisschen. Ich glaube, Kopfschüsse geben dem gar keinen Schaden da. Hallo. So. Wirf den Koffer. Oh, Tank. Weg hier, weg hier. Feinde nähern sich über die Rolltreppe. Ja, noch mehr. Oh, hoppla. Ja, aber der hat. Nein, ich bin down. Das ist wirklich. Ich renne davon und bin so vermeintlich in Sicherheit und nachher gehe ich gleich noch um. Ah, das ist nicht einfach. So komme ich mir amigs vor, wenn ich Black Ops spiele. Ja, das kann ich auch, ja. Das ist schon lange um die Ecke. Okay, ist noch um. Mit meinem 56k Modem. Da einer in den Koffer gelegt. Ja. Und die kommen. Er packt mich. Und jetzt brenne ich einfach wieder. Medikit, Medikit. Nein, Medikit. Genau. Das war genau die Melodie. Gehst du down jetzt? Oh, Rolltreppe noch mehr. Da kommen aber massiv, hä? Gegners. Opfers. Es geht los. Oh. Oh. Ach, ja. Kopf ab! Der Typ ist unten. Oh, was schön. Oh, der hat's aber laut. Ach, wie schön. Sie haben es geschafft. Ich kann Ihre Rückkehr kaum erwarten. Und, oh, Agent, die nächste Runde geht auf mich. Ja. Gehen wir einen trinken. Ja. Nun gut. Ah, haben wir es gleich noch geschafft. Also ich bin so ein Wieso hast bisschen du daran froh. gezweifelt, oder was? Nein, aber halt einfach wegen der Verbindung und so. Ja eben, was will ich sagen? Das ist doch. Ah. Medikit, Medikit, Ulari Medikit. Oh, verlassen. Diese Scheiße hier. Vielen Dank, Agent. Die Stammprobe, die Sie gesichert haben, ist sehr hilfreich. Ich habe einen Bericht für die Nachwelt und Oh. das DCD vorbereitet. Hä? Sehen Sie ihn sich an. Ist da noch eine Drohne, oder was Die ist das? Grafik ladet es auch so ein bisschen nachher an. Das ist auch ein bisschen. Ah, das Soll sind ich so mal bei dir reinkommen? Supply Drops. Ja, ich würde sagen, nach der Folge tun wir einfach mal, also ich starte dann mal das ganze Gerät neu und so. Aber noch ist Zeit. Solange wir da jetzt nicht müssen wahnsinnig ballern, ist das nicht so das Problem. So, ich habe dich zum Anführer gemacht, vielleicht ist es besser. Ich gucke jetzt Die ein Proben Video. des ursprünglichen Krankheitserregers, die wir von dem Geldschein genommen haben, der als Primärüberträger verwendet wurde, gewähren uns einen Einblick in das Basisgenom des Virus. Ich habe eindeutige Beweise dafür gefunden, dass es künstlich ist. Das Genmaterial von einem halben Dutzend anderer Erreger wurde auf das Pockenvirus übertragen, um es noch tödlicher zu machen. Alrighty. Inventar. Offiziersrucksack. Dollar, Dollar. Ja, komm, Ja, machen wir grad nochmal, komm, Ja. Nochmal. komm. Ja, nicht nochmal, Bin ich aber jetzt- you know, Bin ich jetzt der Boss oder was? So ist es. Ja, wenn wir gerade da haben, machen wir sonst da den Nebeneinsatz noch da. Oder so. 200 Meter. Agent, wir haben eine wortwörtliche Manifestation negativer Energien So aufgespürt. auf dem Weg Die nach Hause. Antennen haben eine Fehlfunktion. Sie wurden wohl sabotiert. Also nicht mich wundern, ob das etwas hilft, wenn ich, Vielleicht etwas Hilfe auf physischer Ebene. Ich glaube es zwar eben nicht. Ich habe es eben schon, so wie du das beschreibst, das habe ich schon mal gehabt, aber dort bist du drin gewesen. Naja, Jo, Digga, ist da noch eine Bombe? Tatsächlich. Wer hat da aber ein Problem? Oder hat's böse? Ja, lassen wir's. Oder willst du's? Das war wieder am Spulen gewesen. Ich nehme euch alle mit! Verpiss dich! Verpiss dich! So, der Mike Tyson. Da hat's ja noch ein Telefon. Tauben. Digga. Fliegende Ratten. Wir haben drei Tauben in diesem Käfigdings auf dem Dach gefangen. Super. Ich bin nur in 20 Minuten wieder da. Dann zeige ich dir, wie man rupft und ausnimmt. Das mache ich nicht. Wenn du Fleisch essen willst, Taubenfleisch. schon. Komm, das ist doch das Mindeste, nachdem du mich gezwungen hast, das blöde CSS zu lernen. Du brauchst Gummihandschuhe, ein Küchenmesser und eine Schere für die Flügel. Wenn ich kotze, Verteilerkasten zurücksetzen. buchstäblich. Das ist wohl oben, hä? Jo, ich nehm Seil. Ja, wenn schon. So der unsportliche Typ. Da vorne sind's. Ich bin so voll der Typ. Ich kann mal go fragen, was so läuft. Läuft bei euch? Ja, aber hä? Ich werfe einen Brandsatz. Oder auch nicht. Doch. Ja, erfolgreich. Das ist ja lächerlich. Lächerlich. Alles mitnehmen, alles Unnötige. Schickt sie in die Flammen. Oh, da kommen wir natürlich. Köpfchen. Ihr seid alle des Todes. Wir Oder sind so voll Maverick und Goose. Du bist der Goose. Ich bin aber ein guter Goose. Du bist der Grey Goose. Du bist der Ugly Duckling. Unser Potenzial ist stets bereit, Ja. ausgenutzt zu werden. Das ist ja jetzt Kindergeburtstag Wir gewesen, beim oder? rechten Moment einsetzen. Da. Ja. Haben wir noch etwas wählen? Oder wenn wir mal. Ja, Ich glaube, wir gehen zurück, ich noch einen oder? Sack voll Füße dabei. Ja. Ja, was heisst zurück? Gehen wir nochmal auf eine Mission. Was willst du jetzt da wieder in die Stube gehen hocken? Ja, wir oder? haben dort je 540 zum Ausgeben. Ah, du willst ja Ja, sparen, hast du und? gesagt, gell? Ist eigentlich nicht das Dümmste. Gut, 540 musst du wahrscheinlich wieder zuerst den 500. Oh, schau jetzt da, schau da wieder Ergus. Der Frank Trebin ist wieder da. Wo ist der Frank Auf Trebin? der Map. Rechts von uns. Ein bisschen oben. Dort, wo wir Ja. jetzt gewesen sind. Also vorher mal. Hoi Aber den Frank. können wir nicht einladen, der ist doch viel zu gut, nicht? Was hat er für ein Level? Also weißt du, so levelmäßig ist er viel höher, habe ich gemeint. Ich weiss es nicht. Ich sehe ihn nicht mal. Ja, Das komm, wir ist doch nur machen, als Gruppe allein. Wir haben Meldungen Machen wir sonst das erhalten, noch. dass eine Schnell, Gruppe der schnell. Cleaners unter einem Anführer namens Axel Wallace die Gegend unsicher macht. Bitte Kopfgeld. manifestieren Sie diesem Monster eine Kugel direkt in seinem Schädel. Entschuldigen Sie meine Wortwahl, Agent. Ich Kommt man muss nicht meine runter Chakren dort, ja. reinigen. Nicht? Schau, du hängst da in der Luft. Ey. Ja, wahrscheinlich müssen wir wieder einfach da den Weg zurück, oder? Wäre möglich. Oder YOLO. Oder ja. Ja. Du. Ist da etwas los? Ah, wenig Sachen. Das sind wir, glaub ich, schon mal gewesen, nicht? Sieht so aus, ja. Aber nix. Du. Mit Jessica Kandel reden. Wir zwingen Oder die zu Rotti. Zeigt keine Gnade! Uns entkommt keiner. Wir müssen Oh. Ich habe eine Einladung vom Turci bekommen, du nicht? Ja, Mama. Ich auch. Ja, ich glaube, er ist. Also, er ist mal gestern oder so schon Level 12 oder 13 gewesen, ich weiß halt nicht. Ja, Wie's kannst du ja ist? easy nachschauen, warte schnell. Jo. Und wie es weitergeht, erfahren wir morgen. In der Welt von morgen. Ja, einfach nächstes Mal. Weil, ja, es ist doch schon wieder Zeit. Der Harald ist müde. Er ist des Lebens müde. Und er ist ein schiesswütiger Halunk. Ja, so sieht's aus. Aber- Ja, aber Auch ein toller Typ. Toll, ein Top-Typ sogar. Ein Top-Typ. Einer der Top-Typen. Also komm. Nein, Sagen mach's wir kurz. tschüss. Ade, merci. Like and share. Like and Und deine share. Mutter. Und alle anderen auch. Also, bis dann. Hau rein. Ciao, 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 Ade, ciao. merci.